Hoi! Es sind wieder mal Sommerferien und ich bin nicht allein. Ich mache mal wieder Sommerferien. Das war mit dem Roni und dem Oswald. Ich könnte die beiden mal anschauen. Das sind die zwei. Mit denen müssen wir jetzt die nächsten 11 Tage abschlagen. Also, sorry. Oder wir mit dir. Weil bei der SBB kannst du einfach einen verdammten scheiß Schalter und kommst alle Billette über. Eben gesehen. Also was ist jetzt das Problem? Was ist das Problem jetzt? Dass wir einen RER-Schalter oder einen RER-Automat brauchen und keinen SNCF-Automat. Herzlich willkommen zu unserem Escape Room How to Escape vom Flughafen in Paris. Wir haben keine Ahnung. Ja. Und das Ganze ist auf Französisch. Oh shit! Nein, da steht T Plus drauf. Das ist sollte für Bus, Metro und Tram sein. Und ROR. Ja, aber nicht der RER, also nur der RER in der Stadt drin. Und das zweite ist vom Flughafen nach Paris selber. Also, wir sind jetzt im Hotel angekommen. Wir haben noch kein Zimmer, sie haben uns rausgeschmissen und wir müssen jetzt noch Zeit vertrödeln bis um 5 Uhr. Wir haben keine Ahnung, was man in Paris so macht. Und dann haben wir gedacht, hey, wir gehen mal ins Naturmuseum. Weil das machen wir doch so, man geht im Naturmuseum, weil das ist spannend, oder? Das hat Dinos Spannend. dort. Dinos. Also quasi vielleicht auch Drachen, oder? Dinos in 3, 2, 1. Das war unser Ausflug gewesen zu Dinosaurier. Am Ton hört man schon, wir sind jetzt im Hotelzimmer, haben unseren Schlüssel bekommen. Und unser Hotelzimmer ist halt wirklich nicht sehr groß. Also wir haben ein Bett und noch das Bett 2 und 3 und es ist dann auch schon gewesen da drin. Aber die Aussicht, die ist gar nicht mal so schlecht. Ist jetzt viel zu hell sein bei euch? ND Filter Magic. Schaut euch das mal an. Wow. Paris! Musik, Privatkonzert vor dem Fenster haben wir auch noch. Ich bin gespannt, wie lange die jetzt am Rumhandörgeln sind und was weiß ich. Aber es ist mega cool. Auch wenn's Aber so immer- klischeemässig haben wir noch nicht so viel von Paris. Also, Das Geile ist, wir sind in Paris, wir haben mehr britische Flaggen gesehen als französische und alle Klischees sind eigentlich erfüllt. Paris ist einfach eine fucking hässliche Stadt. Was machen wir heute noch? Machen wir heute noch etwas oder ist das Ende? Essen ist das Tagesziel von heute. Und planen für morgen, wo wir morgen mit Egal, ich leg mich jetzt mal ins Bett. Ah.